Hans Albers wurde am 22. September 1891 als Sohn des Schlachtermeisters Philipp Albers und dessen Frau Johanna in Hamburg geboren. Albers wuchs in der langen Reihe 71 im Hamburger Stadtteil St. Georg als jüngstes von 6 Kindern auf. Schon in der Schulzeit hatte Albers den Wunsch, Schauspieler zu werden. Er besuchte die Uhlenhorster Oberrealschule und wurde nach einem tätlichen Konflikt mit einem prügelnden Lehrer als Quartaner der Schule verwiesen. Ähnliches erlebte Albers in der St. Georgs Realschule. Er begann darauf eine Kaufmannslehre und war in einer Seidenfirma in Frankfurt am Main tätig. Seine Theaterkarriere begann er am dortigen Neuen Theater. Indes nahm er privaten Schauspielunterricht. 1915 erhielt er in Jahreszeiten des Lebens seine erste Filmrolle. Nachdem Albers im selben Jahr zur Armee eingezogen worden war, wurde er als Soldat im Ersten Weltkrieg an der Westfront schwer verwundet. Nach dem Ersten Weltkrieg spielte Albers an verschiedenen Berliner Theatern, wie etwa an der Komischen Oper. Längst verkörperte Albers in seinen Arbeiten in unnachahmlicher Manier den kernig-rauen Kameraden, der wie kein anderer sehnsuchtsvolle und melancholische Stimmungen wecken konnte. Zu seinen Nachkriegserfolgen zählte 1952 Nachts auf den Straßen oder seine Glanzrolle in dem Film Auf der Reeperbahn nachts um 12:30, in dem er auch das gleichnamige Lied sang. 1956 spielte Albers Vor Sonnenaufgang. Bei den Internationalen Filmfestspielen von Berlin im Jahr 1956 wurde Albers dafür mit dem Goldenen Bären als bester Darsteller ausgezeichnet. Am 23. Juni 1960 erhielt Albers das Große Bundesverdienstkreuz der Bundesrepublik Deutschland aus der Hand von Bundespräsident Heinrich Lübke. Sein letzter Film »Kein Engel ist so rein« kam 1960 in die Kinos. Er schließt mit dem von Hans Albers gesprochenen Satz »Das ist das Ende«. Hans Albers starb am 24. Juli 1960 im Alter von 68 Jahren in Kempfenhausen. Zu seinem Gedenken benannte die Stadt Hamburg im April 1964 den ehemaligen Wilhelmplatz im Stadtviertel St. Pauli in Hans-Albers-Platz um.